Jetzt bin ich extra hergefahren, wollte gerade Probe nehmen. Kann ich mir gerade sparen, es regnet gerade. Aber lohnt sich trotzdem. Die vielen Störche. Ist doch ein schönes Bild. Das ist hier das große Buchen Niedermoor. Hier im Sachsen-Anhalt als Grünland genutzt. War Grenzbereich, bei den großen Bäumen da vorne war die Zonengrenze. Bis 1989 im November. Und die Störche fühlen sich offensichtlich wohl in der Grünlandwirtschaft. Da ist eine ganze Menge, auch da drüben noch. Ja gut, mein Weizen fühlt sich jetzt nicht ganz so wohl, weil er eigentlich geerntet werden möchte. Aber das wird jetzt nichts. Bin ich extra hergefahren, wollte Probe nehmen, aber das kann ich mir gerade sparen, weil es ja jetzt wieder mal regnet. Einer der vielen Schauer. Aber es soll ja nun bald aufhören. Und dann denke ich, kommen wir vielleicht Donnerstag in Gang. Wäre ja auch ganz schön, wenn es dann mal losginge. Und die Fahrt hat sich trotzdem gelohnt. Die vielen Störche da, das sind jetzt 15 vielleicht. Plus die auf der anderen Seite kommen wir hier auf 20 Störche. Der Bestand an Weißstörchen hat deutlich zugenommen seit meiner Kindheit. Da gab es hier im Gebiet einen Storch und der stand ausgestoppt im Glaskasten in der Grundschule. Graureiher gab es, aber keine Störche. Jetzt gibt es eine ganze Menge. Also so zum Thema Artensterben und Artenrückgang. Es gibt noch etliche Arten, die stark zunehmen im Bestand. Es sind nicht nur die Störche. Ich hatte da schon mal so ein kleines Video vor 1-2 Jahren. Kolkraben, Uhu, es ist eine ganze Menge. Auch der Silberreiher, das sind diese weißen, die man hier viel sieht. Das nimmt alles zu. Und ich hoffe, nimmt noch bald die Sonne zu. Dass wir dann vielleicht mal die nächsten Tage in Gang kommen zur Ernte. Bei dem Weizen noch gar keine Probleme, das ist hier auch Donnerwind. Ich gehe nicht davon aus, dass hier irgendwelche Qualitätsprobleme sind. Das sehe ich natürlich erst, wenn ich es geerntet habe. Aber ich vermute, das ist unproblematisch. Wäre natürlich dann doch jetzt mal die Zeit, den auch zu ernten. Aber ein schönes Bild hier. Ja, das mochte ich als Kind immer schon. Wenn man im Auto sitzt und der Regen prasselt aufs Auto. Ich finde das unglaublich gemütlich. Hat so was Beruhigendes. Da kommt die Seele richtig zur Ruhe. Also so geht mir das. Ja, ich sagte da schon im anderen Video, dass prognostiziert war, also der Sommer als große Dürre und Hitze und auch im Nachhinein der Juli als ausgesprochen heiß bezeichnet. Ja, dazu wurde kommentiert, ja, das müsste man weltweit sehen und nicht nur auf dem eigenen Hof. Das ist natürlich richtig.
die Aussage der WMO, also der Weltwetterorganisation, war ja über Jahrtausende der heißeste Juli. Ich möchte mal wissen, wer die letzten Jahrtausende weltweit das Wetter aufgezeichnet hat. Und zwar monatsgenau im Gesamtschnitt der Welt. Das halte ich ja doch für ein Gerücht. Auch rekonstruierte Klimadaten helfen da nicht weiter. Das kann ja immer nur sein, das waren warme Jahre oder kalte Jahre, so Baumringe und Eisbohrkerne. Aber nicht der Juli im Jahr 1384 war besonders warm oder kalt. Und das in Bern und im heutigen Bereich von Kalifornien genauso wie in Sibirien. Das ist ja albern, das kann ja niemand wissen. Immer höchstens so ein Durchschnitt des Jahres im Bereich ungefähr, aber niemals der Juli genau. Also deswegen die Aussage, der heißeste Juli seit Jahrtausenden zeigt, also das ist so eine sehr, sehr anfällige Geschichte da politisch. Das ist Propaganda. Ja, das ist völlig unhaltbar, so eine Aussage, und geht so widerspruchslos durch die Medien. Unsere Qualitätsmedien nehmen das auf, begeistert. Oh, wir müssen jetzt schützen, Klima. Also es ist ähnlich wie ein paar Jahrhunderte zurück. Da wären hier einige Scheiterhaufen entstanden. Da wären jetzt etliche Frauen verbrannt worden in diesem Sommer. Und dafür gab es auch wissenschaftliche Begleitung, warum das richtig ist und warum die Hexen den Sommer verderben. Ich denke, wir befinden uns auf einem ähnlichen geistigen Niveau mit unserer scheinbaren Wissenschaft. Diese Aussage entlarvt eigentlich alles. Der heißeste Juli seit Jahrtausenden. Wenn das die Spitze unserer wissenschaftlichen Erkenntnis ist, ja dann gute Nacht. Die nächsten Generationen werden was zu lachen haben, was wir veranstalten über diese Klimadebatte. Das sind alles Rabenkrähen. In doch beeindruckender Zahl. Also auch die Zunahme der Rabenvögel. Ich finde das hier ganz interessant, nicht? Also wie viele Krähen das hier sind. Das ist doch eindrucksvoll, oder? Ja, nicht nur die Störche, sondern auch die Krähen. Wie soll denn da? Gut, das ist jetzt frisch gemäht, ist klar, dass die hier sind. Aber wie soll denn da irgendein Jungtier überleben? Ob das jetzt ein Hase ist oder ein Rebhuhn oder wer auch immer, hier im Umkreis, die sind doch alle chancenlos. Also nicht nur wegen des Mähwerks, sondern auch wegen dieser Krähen. Äußerst eindrucksvoll finde ich hier dieses Stillleben mit den vielen Krähen. Hier nun jegliches Leben in dieser Wiese hier vertilgen werden. Das ist doch eindrucksvoll hier. So viele Krähen. So, und von den Krähen, da haben wir den nächsten Vogelschwarm, da in dem Buschwerk. Ich denke, man kann es hören. Stare. Die Büsche sitzen voll mit Staren. Wird man jetzt so nicht sehen können, schätze ich. Aber mehr Stare als Blätter. Voll bis oben hin. Eindrucksvoll. Ich will jetzt auch nicht näher gehen, dann streuche ich die auf. Muss ja nicht sein.
Aber es ist dieses Buschwerk voller Stare. Das sind mindestens 200 Stück, würde ich schätzen. Oder mehr. Ja, mehr vielleicht nicht. 150, 200 Stare, schätze ich. Da, jetzt ist deutlich zu sehen. Na wunderbar. Wie auf Kommando. Ist das nicht herrlich? Und der doppelte Regenbogen. Was für ein schönes Bild.